Frühlingsnacht von Helene Bender aus Unsere Frauen in einer Auswahl aus ihren Dichtungen Herausgegeben von Karl Schrattenthal Gelesen von Alisa Julli In des Nächten Schleiers falten birgt Delenz die jungen Glieder, Dunkelheit und Schweigen halten jede Lebensregung nieder. Durch den Tannenwald den Düstern geht es nur wie leises Träumen Und die Mondenstrahlen flüstern heimlich in den stillen Räumen. Was der Tag in tausend Stimmen mächtigen Akkorden sprach, Halt die Nacht in angerissenen geisterhaften Tönen nach Und das Herz in stillem Sinnen scheint dem eigenen Schlag zu lauschen Und Erinnerung macht tief in tausend Erlshafen rauschen.